Seine Kehrpause hören wir nach vorne. So, wir haben neue Industriemechaniker, der Gewinner der KW Bergkampf Ravenol Youngster-Wertung 2021. Klasse 4 angewiesen im ersten Weiter war
1:23,94. Das heißt, dass wir uns ab sofort voll konzentrieren können. Wechseln wir zu Thomas Ostermann, wird Serienende geben. 4 für diese Alpen verantwortlich ist für die Erddeponie in einem großen Steinbruch. Der Motorsport. Der 35-jährige Bauleiter aus Leiter, der in Bodenhöhe in der Oberpfalz zu Hause ist. Und Nils Ab, der Spezialist hier in Hamburg, ist natürlich hineinschauen in
Bundesland Rheinland-Pfalz. And now it's Porsche time. Beginnen mit Patrick Ort.